Hallo und da willkommen auf dem Kanal Den LP. Ja genau, ihr habt richtig gehört, nicht Dicke Money Tutorials oder irgendetwas anderes, nein, Den LP. Und yes, wieso Den LP? Ja, ganz einfach, ich habe einen neuen Kanal, der heißt Den LP, alles schon eingerichtet, noch nicht Kanalbild und so habe ich noch nicht leider, aber es wird noch kommen. Und da habe ich nur mitteilen, das habe ich jetzt auf beiden Kanälen, habe ich das da oben. Ich habe jetzt von Dick Money würden sehen, dann ja. Dann ist es eben jetzt mein neuer Kanal. Ich tue ihn unten verlinken und dort fange ich alles neu an. Also ich habe schon ein bisschen geplant und dann würde ich den eigentlich da lassen und nicht mehr machen. Und die, die jetzt gerade auf dem den LP-Kanal sind, ja, würde ich sagen, wäre es eigentlich jetzt das schon gewesen. Und wir sehen dann auf dem DNLP mit den Videos. Dann halt rein, schön.